Holy shit. So, weiter geht's. Wir sind fix und fertig. Fix und fertig. Der Maxi zumindest, weil der spielt. Und ja. Jetzt hat uns grad ein Fisch bissen. Das hat mich komplett aus dem Häusl gebracht, der Max. Das gibt's doch nicht. Oh Mann. Ja. Du musst auf alle Fälle den Wohin? Links oder rechts? Ja, links eher, also den blauen Lichtern. Ah, ich seh nix Blaues, Harry. Ja, ich auch nicht. Aber das ist rot. Ich seh nur rot. Oh fuck, die kommen. Aua! Ja, das bringt nix. Oh shit, das sind ja voll viele. Boah, das ist ja ganze Schwarm. Danke, Horde. Horde, ja. Bei Fischen. Sagt man doch das. Ja, und auf der anderen Seite von dem Kanister kannst du nicht raus. Ah, von dem Container. Von dem Kanister. Kanister hast du gehabt. Du bist gut. Ja, knie dich mal nieder, nicht, dass die das sehen. Ah, sehr gut, Harry, super. Du alter Pro-Gamer. Ja, ich weiß. Renn einfach. Sollen wir nicht da schauen? Da kann man sich verstecken, oder? Schätze ich mal. Wohin, wohin? Zu die Lichter, da vorne. Blaue Lichter. Ja. Ja, blau, grün. Ja, blau und grün ist ziemlich gut. Oh shit. Rechts bleiben. Die haben da überall so Container, so Boxen hinter, dass man sich verstecken kann. Ja, zum Verstecken, ja. Aber wir machen das auf einen Durchrenner. Ja. Boah. Das schaut nach Tau aus. Oh, shit. Einfach rennen. Und da dann jetzt verstecken irgendwo da kurz einsitzen. Ja. Okay, er rechnet, er rechnet, er rechnet. Sitzt dich da mal einer. Er rechnet, er rechnet. Und warte mal ein bissl. Oh Gott, wieso nimmt dann das Ding an so? Ja, nimm mal. Ich kann das nur rollen. Okay. Für was soll denn das gut sein? Das Symbol haben wir noch nicht gehabt. Fuck. Oh Mann. Okay, wir haben nicht genug Power. Das wird euch der Max Power jetzt zeigen, wie das geht. Tau, can you hear this? Anyone there? This is Tau. Who is this? This is Ian Peterson of Theta calling. I got a team with me, and we're about half a kilometer from Tau. What? How did... You came in the climber? Listen, we're having a really hard time with this sector. Heavy turbulence is making it difficult to move forward, and the wildlife you got is absolutely rabid. The storm comes and goes. Instruments show the weather is relatively fair right now. You should move out as soon as possible. Stick to the lights. The weather is fair. The critters should leave you alone. All right, you heard the man. We're moving out, people. Tau, keep the doors unlocked. We're coming in. Ja, da ist ziemlich ungut, auch die Geräuschkulisse. Weil jetzt steck einmal den Zutz da rein. Vorher. Du bist ziemlich angehüfelt worden. Was tust du? Ja, ja, ich möchte nur da mir einen Überblick verschaffen. Ja, okay. Steck einmal da deinen Zutz. Zutz rein. Ah, stimmt, wir sind ja jetzt. Was? Wir sind jetzt in einem Suit. Das hab ich vergessen. Ja, der Höwe da war nicht schlecht. Ich wollte ja nichts sagen, aber jetzt ist komplett finster. Tu den Höwe da. Boah. Du musst also da raus. Ist das ungut. Holy shit, ich will da rein. Ja, du musst aber kurz nochmal rausgehen. Boah! Leck mich am Arsch. Entschuldigung. Du willst die Zeit schinden? Was soll denn das jetzt? Geh raus da. Wieso kann ich nicht nochmal niesen? Ich tät gern die ganze Zeit niesen müssen. Niesen, niesen. Niesen müssen. Du musst ja nur da kurz ums Eck. Da is irgendwas angangen. Da, das is angangen. Tau. Was war das jetzt? Ja. Ah, er. Er weist mir den Weg. Oder was? Ja, ja, renn hin. Ja. Also Oliver in seinem Lichtkegel. Ja, ja. Oh, mach keinen Scheiß. Mach keinen Scheiß. Wie bei Zelda, wo man durch die Wüste muss. Ja, das hab ich beim ersten Mal gemacht ohne Guide. Das ist aber nicht schlecht. Also ich hab's voll weit geschafft, gell? Und ich hab mir gedacht, da ist irgendein System dahinter, aber dabei hätt ich einfach nur ein Item braucht, gell? Ja. Oh fuck. Oh fuck. Holy shit. Zeit, dass wir uns wieder auf die Lichter orientieren. Oh Gott. Oh shit. Ich renn eh schon so schnell, wie's geht. Ja, geht rein, geht rein. Ja, das ist immer gut, eine gruselige, dunkle Höhle. Oh shit. Es flimmert wie blöd. Und da vorn rührt sich was. Da rührt sich was. Und hinter. Oh, Scheiße! Jetzt hat's aufgehört. Da, schau mal das links an, was ist das? Ja, da sind überall grauslige Spinnen. Uah. Ja, das ist typisch Frictional Games. Immer haben die Spinnen drin. Na, na, nicht Spinnen. Alles nur nicht Spinnen. Wäh. Soll ich da einen Screenshot machen, Harry? Jetzt gerne einen Screenshot. Alter, da ist Licht auf. Ja, es bringt eh nichts. Da ist noch mehr. Da, schau her. Wow. Ihr müsst den Harry sehen, wie er neben mir sitzt. Hey, kannst du da nicht so nah zu mir gehen oder so? Ich weiß auch nicht. Das ist herrlich. Schade, dass ihr das nicht sehen könnt. Wow. Ihr zwei bis vier Zuschauer. Ja, links oder rechts? Ja, rechts. Ich würd das Licht nachgehen. Ich nicht. Da gibt's jetzt. Hey, pst! Ah, du gehst so laut. Ich hab schon gedacht, da kommt jetzt. Machen wir nicht fertig. Da gibt's jetzt Excalibur. Maxi tapfer geht er voran mit seinem Licht. Mit seiner Taschenlampe. Nur weiter ins Verderben. Oh fuck, das ist gar nicht gut. Die spielen aber auch jede Karten aus, gell, diese scheiß Wichser von Frictional Games, das muss man schon mal sagen. Na wirklich. Diese Scheiß. Jetzt kommt Höhle nach Unterwasserfolterung, ja, gell? Ja. Kommt Höhle und Spinnen. Ja. Ja, extrem viel Spinnen. Wäh, duck dich doch wenigstens, wenn du bei so einer Spinne vorbeigehst. Der Harry ist völlig fertig. Jetzt beißen sie dich gleich. Boah, das war in Penumbra so brutal, wo man weg hat rennen müssen in der Scheißhöhle. Kannst du dich noch erinnern? Warum liegen da lauter so grüne scheiß Stabel? Ja, das soll unseren Weg. Die Knicklichter, aber ich glaub, wir sind da hergekommen wahrscheinlich, oder? Oh shit, da ist ein Wurm. Das ist ein Schlauch. Sind wir da nicht hergekommen? Sind wir jetzt im Kreis gelaufen? Ich weiß nicht. Aber ich würd eher bei die Lichter. Ah! Dreh dich um! Renne wieder rein in die Höhle, fuck! Nochmal, renn in die Höhle! Boah, hat der greislig ausgeschaut. Das ist so ein Laternenscheiß. Ah! Renn! Laternenscheiß, ja. Wofür Laternenscheiß? Dreh dich um. Kommt der? Ja, ja, er kommt. Oh, Scheiße. Vielleicht ist er freundlich. Ja, der leuchtet den Weg. Ja? Wohin? Da ist ein Licht. Das ist, weil du nicht Richtung Licht gerannt bist. Das hast du jetzt davon. Du Besserwisser. Scheiße. Scheiße, jetzt kimmt die Latern. Fuck, Alter. Oh, oh. Wohin? Na, da san wir herkommen, ganz sicher, Harry. Weil da is ja das Gebäude, oder? Naja, eh wurscht. Ich kenn mich nimmer aus. Ihr habt ja grad den Ton von meinem Handy gehört, Entschuldigung dafür. Aber ja, wir haben grad einen Kommentar zur letzten Folge, die ich hochgeladen hab, den Teil 17. Scheiße. Und der Kommentar lautet: „Männer, die auf Tischkanten starren.“ Weil wir uns einfach die ganze Folge lang versteckt haben im Endeffekt. Männer, die auf Tischkanten starren. Hey Harry, wir müssen wieder rein. Einen schönen Gruß auf jeden Fall. Oh fuck, oh fuck! An den Stefan. Hey, holy shit, was ist da los? Ja, ich weiß nicht, ich weiß nicht, ich weiß nicht. Ich weiß wirklich nicht. Tja, das ist kein schlechter Kommentar. Nice, Harry. Soll ich was sagen? Na. Nice, Maxi. Nice. Ja, geh mal dem Licht einfach. Ja, ja. Jetzt gehen wir wieder dort hin, wo wir den Wahnsinnsfisch, Leuchtfisch, Taschenlampenfisch. Warum? Ja, du hast jetzt, glaub ich, nicht so wirklich das mitgekriegt, aber da war der vorher. Ja. Vielleicht ist er jetzt nimmer da. Weil der andere Weg ist quasi wieder zurückgegangen, wo wir hergekommen sind. Ja. Fuck, da steht einer! Fuck! Fuck! Geh Richtung Licht. Mach ich, mach ich, mach ich. What the fuck, der steht schon da. Renn einfach, renn dem Schlauch noch, renn. Renn dem Licht und dem Schlauch noch. Ja, ich renn schon. Alter Schwede. Boah, da sieht man ja gar nichts. Na! Boah, wie du schon gesagt hast, da haben sie ja jede alles aus der Trickkiste. Arschkarten spielen sie aus. Ein bisschen links. Oh mein Gott. Renn, renn, renn. Alter, schau mal da am Boden. Was ist denn das? Was? Ich weiß nicht, was. Keine Ahnung. Na, Stein. Stein. Und doch lauter Leichen. Okay, das schaut schon eher wieder nach einer Station aus. Ja, er lädt. Ich glaub, wir haben's geschafft, Maxi. Ah, schreck mich nicht mit deiner Hand auf die Schulter. Oh Gott. Da, gehst nur rein. Ja, ich mein, der wird sowieso auch reinkommen da zu uns. Ja, natürlich. Da, druck den Höwe. Sehr gut. Ah. Fortschritt. Oh, Gott sei Dank. Oh Gott, war das Leider hast du 6 Minuten. Oh Mann. Sonst war das echt ein guter Zeitpunkt zum Folge beenden. Du alter Motivationsbolzen. Motivationsbolzen. Ah, schau. Ist eh halb so wild. Die Tauchstation ist sicher voll gemütlich. Hey. Ja, wie eh blöd, ich muss die nächsten zwei Folgen spielen. Aha. Und deswegen werden wir halt schön Zeit lassen. Ich hab grad den absoluten Horror hinter mir, oder was? Aber es ist echt der Wahnsinn, was die sich da angetan haben. Hey. Die haben sich echt viel Mühe gegeben. Ja, 5 Jahre haben sie da gearbeitet. Die haben ja während Amnesia anscheinend. Ja, natürlich. Da schon. Ja, brutal, Alter. Die haben Geil. echt, also das ist wirklich schon ein Profispiel. Ja. Wir machen mal auf. Ja, na. Man geht immer erst links in Zelda. Dive Room, ich mein, ist ja logisch. Da ziehst du jetzt deinen Suit aus. Ah. Ich Welcome to Tau. what's left of it. Are you guys all right? Servus. What happened here? We ran out of real food long ago. People have been getting sick. Haven't heard from anyone in months. No shit, they all think you're dead down here. Some failed evac story circulating at Omicron. Oh, God. Listen, son. We're on an important mission, and we need your help to operate the Omega space gun. When it's done, we can all head back up the plateau. But now we need to get moving. Of course. Head on through to the habitat. We shut off the front section to preserve power. All right. See you soon. What? Aber es ist ziemlich cool jetzt, wo wir schon so viel von der Geschichte wissen. Kannst du dich noch erinnern, ganz am Anfang, da haben wir überhaupt nicht ausgekannt, was das soll mit diesen ganzen Halbroboter und so. Jetzt checkt man eigentlich schon, was da passiert ist, und was wir noch immer nicht wissen, ist, wo wir uns befinden. Sind wir überhaupt auf der Erde und so? Weil eigentlich war ja das dazu gedacht, dass man das im Weltraum schießt, gell? Also, ja, aber wir haben doch irgendwie diese Map gesehen. Also, ich bin mir ziemlich sicher, dass wir auf der Erde sind. Ja, und vor allem gibt's die ganzen Fisch. Also dieser Laternenfisch. Ja, stimmt. Und so. Zum Mond halt. Also eine sehr sympathische Station, ha? Oh Gott. Unglaublich nice. Oh Gott. Alter Schwede. Oh Gott. Also ich glaube, die Tiere müssen alle für Dreh dich um. Ist das das Airlock? Oh Mann. Was soll ich machen? Was ist los? Nix, ich glaub, dass der von außen jetzt grad reingekommen ist. Oh fuck. Warte, bleib. Nein, oh, Scheiße. Warum? Das war Blödsinn grad. Ich weiß nicht. Glaube ich. Naja, es wird trotzdem was passieren. Schau mal da wieder viere, wo du hergekommen bist. Nein, nicht da. Ja, soll ich viere gehen, oder was? Nein. Oh, oh. Ich hör was. Also Pressurizing Airlock heißt für mich, irgendwer ist grad reingekommen und hat das Luft. Oh, fuck! Oh Gott! Ja, es ist richtig, Alter. Oh Gott. Oh Gott, war das grad schlimm. Ich hör na. Er geht. Schau nochmal nach. Es gibt nichts mehr zum Nachschauen. Warum ist das so finster? Oh fuck, oh fuck. Ich geh da rein, ich geh da rein, ich geh da rein, ich geh da rein und mach da zu. Wow, okay. Boah, mit dem Schocker, hey. Und auf einmal sieht man. Ja, ich hab's dir doch gesagt, da ist grad einer gekommen. Aber das haben sie echt gut gemacht. Leck mich am Arsch. Der Hund verfolgt uns, der Sack. Ach, so ein Arsch. Ja, da magst du schon mal dumm spielen jetzt. Da magst du schon mal dumm spielen jetzt mit dem Scheiß, gell? Die 2 Minuten, die du noch hast. Das lass ich nicht auf mir sitzen. Geh nochmal außer. Dann geh ich da nochmal, genau. Ja. Dass du voll den beschissenen Platz zum Weiterspielen hast. Ja, ich weiß nicht, wenn wir dann das wieder neu laden. Ja. Das haben sie natürlich so wollen, dass man den Weg geht als Erstes. Naja, aber jetzt kann man's ausschmieren, weißt schon, so Stanley Parabel. Na, ich trau mich nicht. Fuck! Du Pisser! Oh, Alter. Schau mal viere, ob er da ist. Oh, ich schreck mich jetzt so, das weiß ich. Schau einfach, ob er da ist. Schau mal nach. Oh Gott. Oh Gott, ist das schlimm. Ist ja keiner da. Ja, aber ich hör was. Ich hör was. Ich hör wirklich was. Hörst du das nicht links im Ohr? Ja, ja, so ein Geschlurfe, gell? Mhm. Boah, ist das ein unguter Korridor, hey. Puh. Ja. Ja. Maxi, ich merk schon. Leider ist die Zeit vorbei. Ich hätt echt voll gern noch weitergespielt, aber ich weiß nicht. Beim nächsten Mal, und ich entschuldige mich jetzt schon, dass wir dann überhaupt nicht mehr wissen, wo wir sind, muss wahrscheinlich wieder ich weiterspielen. Ja, das ist ja so, ja. Ja, weil der Maxi macht sich schon in die Hosen. Ich muss ihm jetzt einmal die Windel wechseln und dann schauen wir weiter. Also dann. Schönen Abend. Schönen Abend, servus.